herzlich willkommen, meine Lieben. Ich bin's, irgendwo CLP. Ja, und heute, warte, ich muss mal kurz die Kamera so drehen. Heute machen wir ein Unboxing, so ein bisschen jedenfalls. So, muss ich jetzt hier mal so kurz bewegen. So, machen wir es doch mal am besten so. Ja, Lieferscheinrechnung, bla bla bla, brauchen wir nicht. Das hier ist wahrscheinlich mein, das können wir auch so aufmachen, oder? Ja. Mein Adapter von, ja, da ist er, wunderbar. Das Ding ist leer. So, da haben wir ihn. Adapter von Mini DisplayPort oder auch Thunderbolt auf VGA. Ja, wie gehst du auf? Du gehst so auf. Okay, da müssen wir mal mit dem Messer, oder? Ja, okay, dann schneiden wir da einfach mal mit dem Messer durch. So. Und hier können wir ihn nämlich, glaube ich, aufmachen, so ein bisschen. Und rausholen. Da ist das gute Stück. Steht da drauf, keine Ahnung. Hier eine kleine Kappe drauf. Oh, die geht da ganz schön schwer ab. So, ja, müsste passen. Und ich habe auch schon mal als kleinen Test, ob auch wirklich der Thunderbolt Adapter passt, habe ich mal mein MacBook hierher geholt. So, und passt. Passt perfekt rein. Super. Schön. Gut. Ich würde sagen, demnächst kommt auch noch ein Bluetooth-Adapter und natürlich mein iPhone 6. Ja, aber bis jetzt noch nicht und von daher würde ich sagen, haut rein und tschüss.